Ja, ich bin Nico. Wir sind hier in Bonn in der Dunkelkammer. Die habe ich in diesem Jahr neu aufgebaut. Ja, habe mich hier ein bisschen vergrößert, auch um auch Workshops geben zu können. Das ist aber in erster Linie der Arbeitsplatz für mich. Ich bin gut eingerichtet hier. Ich habe eigentlich einen hohen Anspruch an meine Bilder und gucke gerne auf Details. Ein bisschen was werde ich da auch zeigen. Also Liebe zum Detail gehört bei mir dazu und es ist alles schwarz-weiß. Es ist ja quasi 100% analog, weil mit den Negativen geht's los und am Ende kommt ein Abzug auf Papier dabei raus. Im besten Fall einer, der viele Jahre hält. Ja, die Dunkelkammer teilt sich eigentlich in zwei Bereiche auf. Einmal den Nassbereich hier und den Trockenbereich da drüben. Alles beginnt immer hier, wo das Becken ist, weil die Ausgangsbasis für einen späteren Abzug, und darum geht es ja hier, ist immer negativ. Und das habt ihr ja schon erzählt, ihr macht das selber auch in diesen Tanks hier, den Film einspulen bei völliger Dunkelheit. Dann kommt da Chemie rein, der wird entwickelt, in einem Stoppbad gestoppt und dann fixiert. Ist tatsächlich eine der Sachen, die ich nicht so gerne mache, weil der Film ist natürlich wie so ein rohes Ei so ein bisschen und ja eigentlich erst so das Rohmaterial für den späteren Abzug. Und das heißt, ich entwickle den und dann wird der ganz schnell in diesen Trockenschrank da gehängt. Ich schau mal gerade, ob da... Ja, so sieht das aus. Mir ist tatsächlich auch mal was schief gelaufen. Das ist ein Alpenurlaub, da ist nichts drauf gewesen. Passiert auch mal. Normalerweise, wenn man sich Mühe gibt, versuche ich den aber schnell reinzuhängen, dass kein Staub drauf kommt, keine Fingerabdrücke. Also für mich relativ unspannend. Viel spannender finde ich es dann, wenn es um die Papierabzüge geht. Und die Negative oder das Negativ ist im Prinzip die Ausgangsbasis dafür. Das Ganze beginnt hier im Trockenbereich. Bei den Vergrößerern, die funktionieren, ja, kann man durchaus mit einer Kamera vergleichen. Die Negative werden hier in diese Bildbühnen eingelegt. Und dann haben die Vergrößerer, auch wenn das jetzt unterschiedliche Modelle sind, eigentlich alle dieselbe Funktion. Nämlich oben ist irgendwo ein Leuchtmittel drin, eine Lampe im Prinzip, die das Negativ durchleuchtet. Und dann haben wir bei den Vergrößerern unten auch noch ein Objektiv eingebaut. Das projiziert dann das Negativ hier unten in so einen Rahmen und da kommt später das Fotopapier rein. Vorbereitet habe, ist die Chemie, die ich schon angesetzt habe. Entwickler, ein Stoppbad, ein Fixierbad, eine Auswässerungshilfe und ein Stabilisierungsbad, was ganz am Ende nochmal kommt. Die Temperatur spielt natürlich eine Rolle jetzt im Winter. Wir sind bei 19,5 Grad. Das ist eigentlich ziemlich genau das, was ich haben will. Es kühlt dann in der Schale nochmal aus, aber da haben wir einen Schalenwärmer für.
dieser Bereich, der hat hier noch eine Abstufung zu oben. Das hier ist noch nicht schwarz. Und hier ist es auch noch nicht schwarz. Da sieht man hier noch Details drin. Was man auf jeden Fall braucht, ist so eine sehr hohe Frustrationsschwelle, weil es kann gerade am Anfang halt auch einiges schief gehen. Man wundert sich dann, warum sehen die Sachen nicht so aus, wie ich es möchte. Ja, ein Faktor, den man auf jeden Fall am Anfang gut ausschließen kann, ist irgendwie, dass man sich ein frisches Papier besorgt und frische Chemie. Mitunter hat man irgendwie mal einen alten Packen mit dazu bekommen, wenn man irgendwo ein Vergrößerungsgerät zum Beispiel erwirbt. Das sind so die zwei, Papier und Chemie, die zwei Hauptfehlerquellen gerade am Anfang. Und ansonsten lohnt es sich einfach auch viel zu lesen. Das Netz ist voll, es gibt richtig gute Blogs, es gibt gute YouTube-Videos. Genau, ich habe da ein paar Bücher stehen, einen Klassiker von Ansel Adams. Der geht jetzt allerdings nur ums Negativ. Derselbe Band, den gibt es auch noch fürs Positiv. Einiges davon ist sicherlich noch aktuell, aber sicherlich nichts, was man gelesen haben muss, um hier zu arbeiten. Da gibt es im Netz Blogs, die das Ganze sehr anschaulich und wirklich sehr gut beschreiben. Der Austausch mit anderen ist ja in der Fotografie super wichtig. Sich Inspiration holen, ist alles erlaubt und auf jeden Fall möglich. Gerade hier will ich viele Kontraste haben und auch dieser Balken hier, ja, das dürfte für meinen Geschmack noch ein bisschen weniger sein. Da werden wir an der Zeit noch ein bisschen was machen. Ja, wir haben heute ein Foto vergrößert, was ich im Herbst 2022 aufgenommen habe. Ich kannte das Foto bisher nur als Scan. Heute haben wir es dann quasi zum Leben erweckt. Das Besondere an dem Foto ist auch der persönliche Bezug dazu. Ich wandere sehr gerne, auch gerne in den Alpen. Und auch da gibt es abgelegene Täler. Also natürlich sind die Alpen teilweise sehr überlaufen, aber es gibt auch noch richtige Wildnis und das ist in so einem verlassenen Tal aufgenommen, eine alte Sennerhütte, wo noch Jahreszahlen reingeritzt waren, also eine sehr urige Sache so insgesamt, das hatte mich sehr begeistert. Ja, das Ganze in dieser Alpenlandschaft, in so einer teligen Aufnahme, wo die Hütte mit diesen Spuren, die die Witterung und so hinterlassen hat, das ist einfach ja, wie gemacht für Schwarz-Weiß, diese Kontraste. Da ging es jetzt darum, im Prinzip alle Details dieser Hütte auch nach vorne zu stellen, dadurch Bereiche im Hintergrund und auch die im Vordergrund ja, so ein bisschen zu reduzieren. Und das haben wir gemacht, indem wir da nochmal ja, mit so einem sehr weichen Licht gegengearbeitet haben, sodass die Hütte dann am Ende wirklich das ist, was den größten Kontrast hat und was dann so ein bisschen leuchtet einfach. Wir machen jetzt einen Abzug von Maya, vom ersten Film, den ich je gemacht habe. Uiuiui. Der erste Abzug.
haben ja jetzt quasi... Ich finde es schon ein bisschen sehr hell im Gesicht hier, glaube ich. Hier? Ja. Den findest du gut oder auch noch zu hell? Ein bisschen zu hell, glaube ich. Hier ist übrigens Staub auf der Nase. Wenn das irgendwo normal in der Wohnung hängt. Ja, doch, oh, total, ja. Und selbst das hier, vergleich mal mit dem Weiß vom Papier. Ich weiß es nicht, wie ihr Teint ist, aber ich würde also auf keinen Fall dunkler als das hier. Okay, na dann machen wir das so. Ich habe mich tatsächlich an einem Punkt ganz bewusst dazu entschieden, primär schwarz-weiß zu schießen. Farbe mache ich, ja, im privaten Bereich ist alles privater Bereich natürlich, aber mache ich auch. Die Bilder zeige ich jetzt oder stelle sie jetzt nirgendwo aus. Es war eine bewusste Entscheidung. Einmal, weil ich schon so ein puristischer Typ bin und weil ich dieses Schwarz-Weiß, dieses Reduzierte einfach sehr gerne mag. Bei Schwarz-Weiß-Fotos kann man noch mehr als im Farbbereich, im Bereich der Nacharbeitung, was Nachbelichten, diese ganzen Dunkelkammertechniken angeht, das Bild ja nochmal abstrahieren, Note geben bzw. das Motiv interpretieren, weil ehrlicherweise bei dem Foto, wie es da jetzt steht, das hat ja nicht so ausgesehen vor Ort. Das sah ja ganz anders aus. So fühle ich das auf jeden Fall. Und sowas in Farbe würde ja ganz schlimm aussehen. Der Grund, warum ich keine Farbe mache, ist auch, dass der Farbprozess, beispielsweise der Filmentwicklungs-, der C41-Prozess, das ist ja am Ende eine Entwicklung der 60er Jahre der Fotoindustrie, der Verarbeitung. Das heißt, dieser Prozess lässt kaum Toleranzen im Bereich Temperatur und Zeiten zu. Im Prinzip ist die Filmentwicklung in C41 was man im besten Fall einer Maschine überlässt. Während man im Schwarz-Weiß-Bereich, wo dieser Prozess nicht standardisiert ist, sehr viele Einflussmöglichkeiten allein schon in diesem Entwicklungsschritt hat. Dazu kommt, auch keine Barytpapiere im Farbbereich gibt. Ja, habe ich jetzt mehrfach, glaube ich, betont, so der Goldstandard. Wenn es Farbbarytpapiere gäbe, vielleicht würde ich dann auch auf Farbe gehen, aber das gibt es leider nicht. Und der Schwarz-Weiß-Prozess guckt natürlich auch auf eine viel längere Geschichte zurück. Wir haben es jetzt in den letzten Jahren gemerkt, das meine ich mit industrialisierter Prozess. Viele Produkte sind vom Markt verschwunden im Farbbereich, waren nicht mehr lieferbar, Lieferketten sind eingebrochen. Der Schwarz-Weiß-Prozess ist da weniger vulnerabel, sage ich mal, weil er auf eine über 100-jährige Geschichte zurückschaut. Der sogenannte Silber-Gelatine-Prozess, um den es hier geht. Und im Zweifel ist der zurückentwickelbar. Und wenn es keine Filme mehr gibt und kein Fotopapier, dann muss man sich seine Emulsionen wieder selbst anmischen und auf Glasplatte beschichten. Freunde der Sonne, das war's mit dem Video. Vielen Dank erstmal an den lieben Nico, dass wir hier in der Dunkelkammer Bonn zu Gast sein durften. Und danke, dass du jetzt auch nochmal filmst. Genau, hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Ferry nimmt jetzt noch einen Trip mit nach Hause. Genau. Und, die Maya, wer sie genau. kennt, actually der erste Film, den ich je geschossen habe. Und jetzt hier die Endstufe des Analogprozesses, noch einen richtigen Abzug davon. Also ich freue mich mega. Wir haben sehr, sehr viel gelernt heute. Ich würde sagen, wenn ihr da auch mal Bock drauf habt, dann schaut auf jeden Fall bei Nico auf Instagram oder auf der Website vorbei. Ihr könnt das Ganze hier auch als Workshop buchen und euch quasi belehren lassen, wie man eine Vergrößerung eines Negativs durchführt. Hat auf jeden Fall sehr, sehr viel Spaß gemacht. Wir haben mega viel gelernt. Ich glaube, das kann man guten Gewissens weiterempfehlen. Und wenn ihr da Bock drauf habt, checkt das auf jeden Fall gerne aus und bucht euch einen Workshop. Und wenn ihr hier nichts mehr verpassen wollt von uns, schaut gerne vorbei auf unserem Kanal, abonniert das Ganze, gebt einen Daumen nach oben und ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal, wenn es wieder heißt, neue Episode Shutter Speed. Bis dahin, ciao.